Der Raupenmodus ist ein Untermodus des Treppenmodus. Im Raupenmodus kannst du mit dem Skevo Bro Steigungen und Gefälle mit mehr als 6 Grad Neigung befahren oder Bordsteinkanten überwinden. Um in den Raupenmodus zu wechseln, aktivierst du erst den Treppenmodus. Tippe dazu auf das Treppensymbol und halte deinen Finger auf dem Display gedrückt, bis der Kreis sich ganz schließt. Bewege den Joystick, damit sich dein Bro fürs Treppensteigen vorbereitet. Wechsle nun auf die gleiche Weise in den Raupenmodus. Bewege erneut den Joystick, damit sich dein Bro auf die Raupen absenkt. Drücke den Joystick nun in die Richtung, in die du fahren willst. Du kannst im Raupenmodus auch leichte Kurven fahren, lenke aber nur während dem Vorwärts- bzw. Rückwärtsfahren, nicht aber an Ort und Stelle. Dies belastet die Raupen zu stark. Wann immer du unsicher bist, ob eine Steigung oder ein Gefälle für den Fahrmodus geeignet ist, befährst du diese im Raupenmodus. Fahre im Raupenmodus Steigungen immer rückwärts hoch und Gefälle vorwärts herunter. Achte bei nassem oder mit Eis und Schnee bedecktem Untergrund darauf, dass deine Raupen genügend Haftung am Boden haben und nicht durchdrehen. Einzelne Stufen überwindest du grundsätzlich im Treppenmodus und gehst dabei wie bei einer Treppe vor. Du kannst im Treppenmodus bis zu 20 cm hohe einzelne Stufen überwinden. Fahre einzelne Stufen immer rückwärts hoch und vorwärts herunter. Achte auch bei einzelnen Stufen darauf, dass dein Bro am Stufenende die Stützräder ausfährt. Du könntest sonst die Stufe ruckartig herunterfallen. Erkennt dein Bro das Stufenende nicht selbst, so tippe in der App auf Treppenende manuell auslösen, damit dein Bro die Stützräder ausfährt. Bordsteinkanten lassen sich aufgrund der geringen Höhe einfacher im Raupenmodus überwinden. Fahre alle einzelnen Stufen in jedem Fall rückwärts hoch und vorwärts herunter. Um eine Bordsteinkante im Raupenmodus herunterzufahren, fährst du vorwärts an diese heran. Bringe deinen Bro mit genügend Abstand zur Kante zum Stehen und wechsle zuerst in den Treppenmodus. Bewege den Joystick, damit sich dein Bro fürs Treppensteigen vorbereitet. Wechsle nun in den Raupenmodus und bewege erneut den Joystick, damit sich dein Bro auf die Raupen absenkt. Fahre nun die Stufe herunter. Achte dabei auf das Kippmoment. Fahre mit gemäßigtem Tempo über die Stufe, damit dein Bro hinten nicht ruckartig von der Stufe herunterfällt, wenn die Raupen den Absatz verlassen. Unten angekommen, wechselst du in den Treppenmodus und dann in den Fahrmodus, um weiterzufahren. Um eine Bordsteinkante hochzufahren, fährst du im Raupenmodus rückwärts an diese heran. Fahre die Stufe hoch und achte dabei auf das Kippmoment. Nutze den Raupenmodus nicht, um auf losem Untergrund, wie zum Beispiel Sand, Kies oder Waldboden, zu fahren. Der Schmutz sammelt sich in den Raupen, ist aufwendig zu reinigen und führt zu erheblich höherem Verschleiß. Wir empfehlen dir, dass du im Raupenmodus nicht an Ort und Stelle drehst. Es wirken dabei sehr hohe Kräfte auf die Raupen und sie könnten seitlich abgezogen werden.
Nutze diese Funktion daher nur, wo es anders nicht möglich ist. Der Raupenmodus ist nicht dafür geeignet, freistehende Schwellen, wie beispielsweise Türschwellen, zu überwinden, da dein Bro über die Schwelle nach hinten kippen würde.